Musik Welcome zum nächsten Video hier auf dem Kanal und zu einer neuen Serie, zu der ich euch heute begrüßen darf und zwar Pack of the Day Der Titel ist noch in der Arbeit, beziehungsweise ich glaube er wird sogar so bleiben weil ich eigentlich das Ganze ziemlich nice finde Das Ganze ist angelehnt eigentlich an Tanker Wer den nicht kennt, ist ein niederländischer YouTuber der macht Pack Facts Das heißt, er öffnet den Pack und erzählt euch ein bisschen was zu den Spielern die da drin sind Ich werde das Ganze anders machen und zwar werde ich so machen, dass ich pro Tag ein Pack öffne Das kann 7,5k Pack sein Das kann auch mal ausnahmsweise eventuell ein 25k Pack sein Vielleicht irgendwann sogar mal ein 100k Pack, auch wenn das unwahrscheinlich ist Und naja, aus diesem Pack werde ich dann ein Team bauen und zwar aus den Spielern Die werde ich in ein Hybrid packen und zwar die drei besten Damit ich nur drei Spiele habe Wenn es irgendwie 20 Spieler sind, kann ich sie vielleicht in ein Team bauen Ja, das wird quasi der Sinn davon sein Und da kriegt ihr quasi im Hintergrund immer noch einen kleinen Squadbild dazu Ich werde nichts kommentieren Das Ganze wird mir nicht hinterlegt sein Ist das Zusatzvideo, was täglich kommen wird Also zumindest, außer ich habe einen anderen Clip Es wird jetzt immer abends noch so ein kurzes Video kommen Also entweder das Das geht so zwei, drei Minuten, denke ich mal Weil ich nur sehr viel die Spieler kaufe Und das Team am Ende gebaut habe Und das Pack halt Und ansonsten vielleicht mal nice Tore Oder sonst was Oder vielleicht, also immer so kleine Clips vielleicht mal nebenbei Je nachdem Das würde mal der dritte Ablaut und Hack sein Ich hoffe, das kann euch unterhalten Und ich wünsche euch jetzt viel Spaß bei der ersten Episode Bis zum nächsten Mal Lasst ein Like da, wenn es euch gefällt Haut rein Und tschau Bis zum nächsten Mal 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 Why are you my remedy? If I love insanity Why are you my clarity? Why are you my clarity? If I love insanity Why are you my remedy? If I love insanity Why are you my clarity? If I love insanity Why are you my clarity? If I love insanity Why are you my clarity?